Gar nicht gefallen. Die Kinder! Schnell! Wir müssen die Kinder suchen! Littlefoot! Littlefoot! Terra! Terra! Oh nein, wo sind die Zwillinge hin? Beeilt euch, Kinder! Littlefoot! Wo bist du, Großvater? Schon gut, Tante Zera ist ja bei euch. Littlefoot! Wo bist du? Au, au! Zera! Daddy! Zera! Warte, Kleiner! Bleib mit deinem Kopf unten! Littlefoot! Ist vorbei. Oh, Littlefoot. Großvater? Oh, Littlefoot. Er hat mich gerettet. Doc hat mir das Leben gerettet. Schon wieder. Dann schulde ich Ihnen doppelten Dank. Das war einfach nur Glück. Liebling, Littlefoot, ich bin ja so froh, dass euch nichts passiert ist. Petri noch niemals zuvor so einen Wirbelwind gesiebt. Oh, nein, nein, nein. Petri hier, Busch. Busch. Ja, ja, ich verstehe schon. Zera hat aufgepasst, dass der Wind euch beide nicht wegpustet, was? Ach, Zeralein, ich bin wirklich sehr stolz auf dich. Ach, was ist nur aus unserem wunderschönen Tal geworden? Tja, also, von allein räumt es sich ganz bestimmt nicht auf. Es ist schon sehr merkwürdig, was in letzter Zeit so alles für Dinge passieren. Nehmen wir zum Beispiel diesen Sturm. Früher gab es auch schon Wirbelstürme. Das gehört einfach zu unserem Leben dazu. Ja, ich weiß, aber es kommt mir fast so vor, als müssten wir ein größeres Päckchen an Schicksalsschlägen erdulden, seit ein gewisser Fremder in unser Tal gekommen ist. Aber das ist doch Unsinn. Ja. Da kann ich Vater Dreihorn nur beipflichten. Das Leben in unserem Tal war bisher friedlich und schön. Seitdem der hier aufgetaucht ist, geht alles schief. Ist doch wahr. Ja, das stimmt. Das ist die Schuld des Fremden. Das Schicksal hat sich gegen uns verschworen. Der Fremde bringt uns Unglück. Was soll das? Jetzt seid ihr aber wirklich ungerecht. Dass wir uns richtig verstehen, Langhals. Ich hab nichts gegen den Artgenossen. Er mag ja von mir aus auch ein netter Kerl sein. Immerhin hat er ja ihren Jungen gerettet. Ja, genau, das hat er. Littlefoot? Da
Doc hat mir das Leben gerettet. Er ist ein richtiger Held. Der einzige, der mir je begegnet ist. Jetzt reg dich nicht auf, Kleiner. Ich wollte doch nur sagen, dass... Doc ist der tapferste und der beste Langhals aller Zeiten. Ich habe nicht gesagt, dass es nicht so wäre, Littlefoot. Ich meine nur, dass wir vom Unglück verfolgt sind, seit er hier im Tal ist. Das ist doch völliger Unsinn! Ist ja gut, mein Kleiner. Reg dich nicht auf. Entschuldige, Langhals, es lag nicht in meiner Absicht, deinen kleinen Jungen zu... Ich weiß, Dreihorn, ich weiß. Wir sind alle ein bisschen durcheinander. Ich schlage vor, wir bereden die Angelegenheit später. Und jetzt packt alle mit an, es gibt viel zu tun. Ja, genau. Ja, genau. Ja, genau. Ja, genau.